Die Angriffspläne. Ich weiß, dass du hier bist. Also, muss ich beschaffen. Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Da is er wieder. Der lustige Straßenmusikant. Wo bist du? Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist, Abschaum. Da bist du ja. Entschuldigung. Ja, ich glaab, da muss die Kohle hole. Wachen, zu mir! Granate zu mir! Depp. Der zieht mer mit seinem blöden Apparat die Energie ab, gell? Rune. Aha, da droben. Und oane is da unten, bei den Angriffsplänen. Pass auf. Artefakt, Assassine. War da nicht nur einer? Zum letzten Mal. Wo ist Daud? Scheiße, wo is das? Sind die neuen Schwächlinge wie die letzten? Ja, ja. Was gesehen? Attentäter! Nimm das! Ja, hier doch, hä? Bitte. So, der Straßenmusikant is fort. Au. Super gut. Echt fix. Vom Fensterbalken geschossen. Also, wie bleibt das? Der ballert so mit den Granaten rum, Freunde. Hier flipp ich aus. Wer is das? Das is der Zweite. Meine Hände sind gefesselt. Schnauze, Mann. Binden Sie mich los. Ja. Vielen Dank. Ich warte auf Ihr Zeichen. Abgetrenntes Körperteil. Hat jemand eine Pfoten? Pass auf, Artefakt und Assassine. Trifft sich gut. Ein Attentäter. Also, der schloft schon. Blutochsenherz. Den nehmen mer. Anhaltender Zorn. Nehmen mer noch. Also, was haben wir gesagt? Angriffspläne. Und der Assassine unter mir. Ich werde ihr noch einmal schreiben. Sie muss es verstehen. Ja, Mann, der da drunten, hä? Ja, Mann, geh doch. Ich brauche mehr Männer. Stirb, Dummkopf! Feuer! Kein Problem. Hammer gleich. Die Pfeffer aus. Dafür habe ich trainiert. Ja, geh doch, ha. Au. Immer auf den Ranzen. So, dann hammer jetzt. Was sagt denn? Spieloaufseher. Drei Stück. Weiß ich net, muss das sei? Ja gut, wenn ich drüber stolper, dann nemm ich's mit. Ansonsten können s' mich gern haben. Wer halt da ist. Mehr ansehen. Eine Woche Whisky für den, der ihn tötet. Das war's mit. Ja, die feige Sau, schön. Oder davor. Ich wollt lieber fechten. Aus der Schusslinie. Na los, blute schon. Das war der Kasper mit der Spieluhr. Der hat auf die Latschen gehaut. Wer den tötet, wird befördert. Okay, draußen bleiben. Du wirst bluten, Schwein. Hierher. Schwein. Irgendwer. Schau aus wie ein Schwein. Der blutet auch ganz munter. Ach so. Das sind die Deppen mit der Spieluhr. Explosivbolzen hab ich keine mehr. Der da drunten. Wobei, eine gezielte Granate, ja. Vielleicht aber nicht. Aber hallo. Gescheppert. Im Kistel. Ja, Mann, irgendwo hängen mer. Die Angriffspläne. Da drum. Und ein Depp mit der Spieluhr noch. Nee, Mann. Eine Bullet Time. Wenn er zurückkommt, verdiene ich mir noch eine Beförderung. Die Nummer mit der Beförderung kann ich übernehmen. Letters, befördert. Ins Jenseits. So, dann fangen mer grad an die Angriffspläne. Okay, sagt er. Wo steht noch? Der Angriffsplan. Do hint. Diese Karte zeigt eine koordinierte Säuberung des überschwemmten Bezirks. Aber die Aufseher haben sich nicht an den Plan gehalten. Jemand muss ihnen was gesteckt haben. Den Assassine. Brauchen wir bloß zum Gegenangriff. Was soll ich tun? Macht sie nieder. Meister Daud. Alter, macht sie nieder. Ja, nie. Ja, do stehen se, wie die Orgelpfeifen. Berichte mir. Der Anführer der Aufseher ist tot. Wir haben ihn den Flusskriechern überlassen. Seine Männer wurden alle vernichtet. Die Überlebenden sind geflohen. Sie hatten einen größeren Angriff geplant. Aber diese Gruppe Aufseher griff früher an. Ohne Befehle vom Orden. Wo ist Lurk? Ich bin hier, wurde aufgehalten. Aufseher haben uns festgehalten. Sie. Oh. Du. Ja, ich. Alles läuft wie geplant. Aber ich hatte gehofft, dass die Aufseher sie beim ersten Versuch erledigen würden. Aufseher Hume war nur etwas zu ehrgeizig. Aber zum Glück habe ich immer noch ein Ass im Ärmel. Lurk? Tut mir leid, Daud. Sie wussten, dass es so kommen würde. Auch wenn sie noch nicht damit gerechnet haben. Sie haben nachgelassen, seit die Kaiserin tot ist. Jetzt bin ich dran. Ihr kleines Reich zerfällt. Ihre Männer sterben auf den Straßen und unser dunkeläugiger Freund ist nicht mehr auf ihrer Seite. Sei still, Delilah. Du hast recht. Aber ich werde Respekt zeigen. Daud? Klingen raus. Wir machen das ordentlich. So, so. Ein Bossfight. Trifft die gut. Billy, billy Lurker. Der ist undankbare Rübe. Mann, die Schnauze. Da kapiert sie schon. Oder zweimal so, deppert nämlich. Billy Lurk. Ich wusste, dass es so kommt, Daud. Das ist unser Schicksal. Dein Schicksal besiegelt. Du hast einmal gesagt, Billie Lurk sei deine beste Schülerin. Schnell und stark mit scharfem Verstand. Die einzige Frau, die du je unterrichtet hast. Sie war sogar skrupelloser und hinterhältiger, als du dachtest. Aber mit dir konnte sie es nicht aufnehmen. Deshalb werden die Eltern ihren Kindern mit der Legende von Daud, dem Messer von Dunwall, Angst einjagen. Daud, der sich nie für eine Seite entschied, der die Herrscher der Stadt jagte, niemandem Treue schwor, der Aufseher und sogar eine Kaiserin umbrachte. Ich bin schon gespannt auf das letzte Kapitel. Was geschieht mit grausigen Monstern letztendlich?